Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen Unboxing hier auf meinem Kanal. Ich freue mich super doll, dass ihr wieder eingeschaltet habt und heute soll es um diese Playmobil-Figur gehen und zwar wieder eine aus der Special Plus Reihe. Das ist eine Sängerin mit Keyboard und ja, dieses Set ist auch gerade frisch erschienen. Hat, wie gesagt, ein Mikrofon und ein Keyboard dabei und soll eine Sängerin darstellen und ich bin jetzt mega gespannt, wie das Ganze aussieht. Und dann kann der Spaß auch schon starten. Ja, ihr seht hier einmal die Sängerin, die hat so ein flottes T-Shirt an mit Stern und Gekrakele. Außerdem hat sie so einen Fashion-Haarschnitt, ich weiß gar nicht, wie man das nennt. Also so ein bisschen Pony, so ein Stufenschnitt, also sieht richtig cool aus. Ja, und jetzt könnt ihr mal wieder sehen, wie blöd ich mich manchmal beim Zusammenbauen anstelle. Und zwar versuche ich hier gerade krampfhaft dieses Keyboard zusammenzubauen. Und merke relativ schnell, oder auch nicht, dass das nicht funktioniert, warum auch immer. Ja, also nehmt euch am hier bitte kein Beispiel, wenn ihr jemals ein Keyboard aufbaut. Ich bin der schlechteste Keyboard-Aufbauer der Welt und ja, es steckt was drin, genau. Aber es ist immer noch nicht ausgestanden mit mir und zwar, ja, versuche ich es jetzt so rum da reinzudrücken. Aber leider ist das auch nicht richtig. Ich weiß auch nicht, wann es mir auffällt. Jetzt fällt es mir auf, dass man ja vielleicht das so probieren könnte. Und tada, jetzt haben wir es geschafft. Ja, cooles Keyboard, ein weißes Keyboard mit Tasten, wo wir richtig schön drauf rumhämmern können. Dann natürlich muss das Keyboard stehen. Es bekommt 2 Beine, die ihr aber auch abnehmen könnt, falls ihr das Keyboard irgendwo hinstellen möchtet auf den Tisch oder so. Und dann kann unsere Sängerin und Keyboardspielerin hier richtig in die Tasten hauen und ja, eine richtig coole Show machen. Aber damit wir sie hören, braucht sie natürlich auch noch ein Mikrofon und dafür basteln wir jetzt einen Mikrofonständer. Ihr könnt das Mikrofon übrigens auch so benutzen, ohne diesen Arm, aber jetzt gerade, wenn man an so einem Keyboard steht, dann passt das schon ganz gut, wenn da so ein Mikrofonarm ist, damit man die Sängerin natürlich super hört. Und das Mikrofon ist auch golden, finde ich auch ganz schön. Das ist irgendwie mal was anderes als immer dieses silberne. Und nachdem ihr das Ganze da reingeploppt habt mit sehr viel Kraft, könnt ihr dann auch das Mikrofon einklemmen. Und ja, das ist auch schon das Set. Ich finde, das ist echt ein süßes Set. Wenn man jetzt mal so eine Band zusammenstellen will, dann passt das schon ganz gut. Die Dame sieht auch relativ flott aus. Und ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich wünsche euch noch einen wunderbaren Tag und verabschiede mich jetzt mit euch mit einem Ständchen. Genau. Und ich kann auch heute nicht mehr reden. Ich bin durch. So, bis dann. Tschüss.